Heute hat der Top Ten Erich ein richtig geiles Format für euch. Young Bull Live! Hallo zusammen und willkommen zurück zu einer neuen Folge Dr. What hier auf Young Bulanz. Heute mit dem Thema „Achtung, meine Kollegin kopiert meinen Style“. Denn heute ist nichts wichtiger als Style. Und wer weiß das besser als der Style God? Top 10 Erich. Der einzige Dude, der so einen Style tragen kann. Und in dieser Sendung geht es um essentielle, wichtige Aussagen. Und die gewählten Aussagen sind einfach. Dieses Problem gibt es nur bei Frauen. Wenn ich kopiert werde, ist das ein großes Kompliment. Style kopieren ist okay, aber genau das Gleiche tragen nicht. Wer sind die? Ist jetzt bei SRF schon Kinderarbeit erlaubt? Hä? Was kommen die über? 250 Stutz? 1, 2, 3, 4. 1000 Stutz. Einfach mal. Danke, Billag. Wenn jetzt ein Kollege das gleiche T-Shirt oder so wie ich will kaufen, weil ich mache das manchmal auch. Weißt, Aber ich es sehe geht ja so das nicht um T-Shirt vom einzelne Kollegen. Kleidungsstücke, sondern um so den ganzen Style. Ja, aber es ist ja dann so ein bisschen. Repräsentiert dich ja, so wie du dich anziehst. Ja. Das Mädchen ist on fire! On fire! Schau dir das Gesicht von dem Typ an. Implodiert. Tot. Fertig. Was fehlt in so einer SRF-Sendung, wie jeder andere SRF-Sendung? Eine Strassenumfrage. Und darum sind die Kids natürlich direkt auf die Straße, um für euch das wichtige Thema zu behandeln. Wir haben noch weitere Aussagen von Leuten auf der Straße. Ich würde sagen, da schauen wir jetzt auch gleich schnell rein. Also ich finde es nicht schlimm. Es ist natürlich eine Ehre für mich, wenn jemand meinen Style cool findet und es dann auch kopiert. Und also ich finde das überhaupt nicht schlimm. Also das ist mir eigentlich gleich. Wow. Hat man beim SRF kein Geld für einen Stabilisator? Hä? Hä? Ja, also ich würde es schon wichtig finden. Aber ganz klar Style Points an den Dude mit der weißen Hose. Top 10 Dude. Vielleicht alles durch. Und dann wäre es das mit dieser Folge. Merci vielmals, vielleicht alles durch. Und dann wäre es das mit dieser Folge. Merci vielmals. Scheisssendung, Mann, echt. Für den Top 10 Erich gibt es nur eins Top 10 Getränk. Es ist nämlich Bildung IFD. Bildung. Denkt ihr auch, ihr verführt gerade euren Freund oder Freundin oder was auch immer und dann schaut ihr sexy. Wow!